Licht, mehr Licht Gott ist tot, Gott bleibt tot und wir haben ihn getötet. Lerne vom Gestern, lebe heute, vertraue auf morgen. Vorstellungskraft schafft Realität. Es ist schön, mit jemandem schweigen zu können. Es gibt keine Wirklichkeit als die, die wir in uns haben. Wir lernen aus der Geschichte, dass wir überhaupt nichts lernen. Denke nicht in Problemen, denke in Lösungen. Wissenschaft ohne Religion ist lahm, Religion ohne Wissenschaft ist blind. In der Natur fühlen wir uns so wohl, weil sie kein Urteil über uns hat. Wir sehen nur, was wir wissen. Fantasie ist wichtiger als Wissen, denn Wissen ist begrenzt. Lernen ist Erfahrung, alles andere ist einfach nur Information. Jeder, der sich die Fähigkeit erhält, Schönes zu erkennen, wird nie alt werden. Alles, was sie zu viel denken, ist ein Problem. Glück entsteht oft durch Aufmerksamkeit in kleinen Dingen. Unglück oft durch Vernachlässigung kleiner Dinge. Für das Können gibt es nur einen Beweis, das Tun. Dumme Gedanken hat jeder, aber der Weise verschweigt sie. Wir denken selten an das, was wir haben, aber immer an das, was uns fehlt. Man lebt nur einmal in der Welt.